Ein Rettungswagen mit minimaler Ausstattung und ein System, das ganz anders funktioniert als in Deutschland. Vom eigenen Friedhof über privat finanzierte Rettungswagen bis hin zu Einsätzen, die völlig anders laufen, als wir es gelernt haben. Willkommen im Rettungsdienst Thailand. Was ich hier erlebe, hat wenig mit dem zu tun, was ich aus dem deutschen Rettungsdienst kenne. Unfälle mitten im Straßenchaos, Einsätze mit minimalem Equipment und ohne klare Strukturen und Entscheidungen, die innerhalb von Sekunden getroffen werden müssen. Vieles wirkt impulsiv, manches ungewohnt und genau das macht diesen Einblick so wichtig. In diesem Video zeige ich euch, wie der Rettungsdienst hier wirklich aussieht, was anders läuft als in Deutschland und warum man Medizin nicht vergleichen kann, ohne sie selbst erlebt zu haben. Das hier ist kein Vergleich, das ist ein Einblick hinter die Kulissen. Und damit seid ihr mittendrin im Rettungsdienst in Thailand. Los geht's. Guten Morgen, guten Morgen. Ich habe fast verschlafen zu meinem Praktikum in Thailand. Ich mache mich jetzt schnell fertig. Und ja, ich bin noch verklatscht. Ich werde aber in 10 bis 15 Minuten abgeholt. Boah, hab ich lang geschlafen, ey. Okay, let's go. Ich höre das Auto. Wow, ich wollte gerade sagen, ich habe ein bisschen verschlafen, aber vielen lieben Dank, ey. 2 T-Shirts, Ja. eins zu wechseln, das rote jetzt anziehen, das gelbe dann heute Nachmittag. Das rote jetzt und die gelbe Genau. Hose jetzt. Das soll Ich hoffe, die Hose passt, ansonsten Gürtel nehmen. Mach ich. Dann Wir warten auf dich, kein Problem. Super, vielen Dank, dann bis gleich. Mein erstes Praktikum in Thailand und ich komme zu spät. Ich bin ein ganz schlechter Praktikant. Oh Mann, Praktikant Marcel, du musst dir mehr Mühe geben hier für die Zukunft. Ich sag's wie es ist, dafür, dass das Zimmer hier sehr rustikal aussieht, habe ich echt gut geschlafen. Kann man machen. Tada! Ich bin mal gespannt, ob ich meine Einsatzjacke von Kübler noch anziehen oder ob die auch noch eine haben. Vor allem, ich bin gar nicht so spät. Wir haben jetzt genau 9 Uhr. Also, schauen wir mal, wo wir jetzt hinfahren, wie die Rettungswache aussieht, wie das Fahrzeug genau aussieht. Ich habe jetzt schon gehört, der Rettungsdienst in Thailand soll auf dem Stand von 1973 sein, nach deutschem Standard. Schauen wir mal. Meine Sicherheits-Nike-Schuhe, ne? Ich werde, denke ich mal, später wieder hierher kommen, aber die haben keinen Schlüssel. Und die beiden Rucksäcke sind während meiner Weltreise mein Leben. Ja, das sieht gut aus. Licht aus. Und jetzt schauen wir uns mal den Rettungswagen an. Auch in diesem Video habt ihr wieder die Möglichkeit, einen 50 € Amazon-Gutschein zu gewinnen. Es sind insgesamt 7 Fakten in diesem Video versteckt mit einem Zahlencode. Fügt diesen Zahlencode zusammen und schreibt die in die Kommentare. Nach einer Woche nach Veröffentlichung dieses Videos suchen wir uns den Gewinner aus mit dem richtigen Zahlencode. Kleiner Tipp von mir, schreibt am besten ein paar Fake-Zahlen noch dazu, damit man nicht direkt sieht, was der Gewinnercode ist. Und jetzt geht's los mit diesem Video. Das ist das gute Ding. Ach, schön, schön, schön. Good morning. Weil ich keinen Schlüssel habe zum Abschießen und es mein Leben für ein Jahr ist. Das wäre lieb. Ja. Das wäre lieb. Ich bin sehr gespannt, was wir heute alles so erleben werden. Also ich glaube, ein 2-Meter-Mann hätte hier keinen Platz. Nee, Gut nach vorne auf jeden Fall. es ist alles zentimeterweise Das stimmt. ausgelotet. Jetzt auch mal ganz dumm gesagt, ich kann mich auch nicht richtig anschneiden vorne, oder? Du brauchst dich nicht anschneiden. Okay, das habe ich jetzt auch schon mitbekommen in anderen Ländern, dass es nicht so gang und gäbe ist wie bei uns in Deutschland. Aber ich sag's ehrlich, ich bin so weit hier vorne, da kann sowieso aktuell nichts passieren. Naja, der Kopf ist an der Scheibe, ne? Das stimmt, ja. Aber ganz ehrlich, Das ist Verkehrsunfälle habe ich eigentlich nur einmal täglich, also von daher. einmal täglich. Was würdest du sagen, was erwartet uns jetzt gleich? Was sind so die typischen Einsätze hier in Thailand, hier in Udon Thani? Ich möchte mal sagen, analog zu Deutschland, Bauchschmerzen, Fieber, aber Verkehrsunfälle noch und nöcher. Loch und Löcher. Ich habe ja leider ein kleines bisschen verschlafen, deswegen Entschuldigung nochmal dafür. Ich habe ja gerade gefragt gehabt, wie das jetzt funktioniert. Sind wir seit 9 Uhr einsatzbereit? Meldest du dich jetzt am Funk bereit? Wie kann ich mir das vorstellen? Das wirst du gleich sehen. Ich rufe jetzt unsere normale Leitstelle, Sorry, also unsere eigene Leitstelle und melde mich quasi über Funk einsatzbereit. Natürlich in Thai-Sprache mit Kodierung. Jeder Einsatz ist kodiert, das heißt also, es gibt für einen Verkehrsunfall zum Beispiel die Zahl 40. In Thai heißt das Ganze Sisip, damit also jemand, der den Funk abhört, weil wir mit normalem Analogfunk arbeiten und nicht mit Digitalfunk, nicht unbedingt sofort weiß, was gemeint ist. Und das heißt auch, wir haben keine Melder, sondern wir bekommen alles über Funk dann? Wir oder bekommen irgendwelche alles Zahlen? über Funk, richtig. Und die Zahlen kennst du auswendig logischerweise und weißt Na klar. dann, okay, wir werden jetzt dahin alarmiert und dahin alarmiert. Na klar. Okay, wo fahren wir jetzt hin? Wir fahren jetzt frühstücken, aber ich melde mich jetzt erstmal frei. Mach das. Meta Lopai Bansinnen.
C1, was ich was am Haben antonnen kann. Das war's schon. Okay. So, jetzt wird auf Papier in einem Einsatzbuch notiert, die Uhrzeit, meine Kennung, das ist die 41, C1, und dass ich frei und einsatzbereit bin. Okay. Jetzt der Unterschied zu Deutschland. Ja. Wir bekommen keinen Auftrag zugeteilt. Es sei denn, der Auftrag ist so dringend, dass wir als Spezialfahrzeug diesen Einsatz unbedingt fahren müssen. Zum Beispiel bewusstlose Person, Verkehrsunfall mit eingeklemmten Personen etc. pp. Werden wir immer mit dazu gerufen. Du hast ja auch Jeder Einsatz wird über Funk freigestellt. Das bedeutet, dass die Leitstelle jetzt über Funk sagt, dort ist ein Verkehrsunfall mit diesen verletzten Personen mit der Kategorie grün, gelb oder rot. Und dann meldet sich das nächste freie Fahrzeug, welches in der Nähe ist oder der Meinung ist, diesen Auftrag entgegennehmen zu wollen. Wie viele Fahrzeuge gibt es hier in der Stadt? Also in der Stadt gibt es ca. 35 Rettungsfahrzeuge, wobei Aber für 1,2 Millionen Menschen. für 1,2 Millionen Menschen, richtig. Boah. Die Einsatzzahlen sind aber sind nicht zu vergleichen mit Deutschland. Das Rettungsdienstsystem in Thailand besteht erst seit einigen Jahren und die Akzeptanz des Rettungsdienstes ist nach wie vor noch gering. Das heißt, die Notrufnummer in Thailand, die 1669, wird von vielen auch in dramatischen Notfällen nicht gewählt, weil Punkt 1 ist entweder noch nicht wissen, dass es diese Nummer gibt, obwohl viele Werbekampagnen im Fernsehen, auf Social Media etc. pp. dazu laufen. Aber viele denken immer noch, es ist schneller, wenn ich den Polytrauma-Patienten einfach bei mir auf dem Pickup auf die Ladefläche lade und ins Krankenhaus bringe. Wow. Fachlich gesehen natürlich tödlich, Wirbelsäulenverletzte einfach auf die Ladefläche des Pickups zu werfen, 4 Mann, 4 Ecken und dann ins Krankenhaus zu fahren. Ich glaube, da brauchen wir dann im Krankenhaus auch nicht mehr viel machen. Da kann man ja meistens auch nicht mehr so viel machen. Eine Sache, die ich jetzt schon mitbekommen habe, ich reise jetzt seit einer Woche durch Asien. Der Verkehr ist hier wirklich, wirklich hart. Super viele Tuk-Tuk-Fahrer, super viele Autos, links, rechts. Selbst ich habe manchmal schon ein bisschen Angst, wenn ich einen Polytrauma-Patienten habe und ich sehe gerade 5 Schlaglöcher vor mir und weiß, okay, abbremsen, links, rechts, probieren Sie schon wie möglich, den Patienten ins Krankenhaus zu bringen. Sehr, sehr crazy. Und zwar, Mac hat mir gerade so ein kleines bisschen erklärt, wie das denn alles hier aufgebaut ist. Also einmal gibt es ALS, Advanced Life Support. Das ist quasi das deutsche NRW, aber in dem Fall 3 Leute auf dem Fahrzeug, mindestens ein Paramedic, vielleicht sogar 2. Und dann noch einmal ein EMT, also ein Emergency Medical Technik. Das ist quasi der deutsche Rettungssanitäter. Der ist zum Beispiel auch beim Basic Life Support. Also die haben 2 Systeme. Einmal ein ALS und einmal ein BLS-System. Und dann gibt es nochmal den EMR. Und ich habe jetzt gerade gefragt gehabt, bei dem Basic Life Support, also BLS, ist einmal der EMT und dann einmal nochmal der EMR. Und der meinte, Mac, es kommt drauf an, gesetzlich so, Realität so. Wie ist denn die Realität? Oh, die Realität ist so, dass auf den Basic Life Support Fahrzeugen, also den normalen Rettungswagen, laut Gesetz mindestens ein EMT und ein EMA enthalten sein soll. Die Realität sieht aber so aus, dass auf den meisten RTWs in Thailand immer noch komplett unausgebildete Kräfte fahren. Das hat den Grund ganz einfach. Punkt 1, jede Ausbildung kostet Geld. Die Freiwilligen haben nicht das Geld, um sich die Ausbildung zu finanzieren und die Organisationen zahlen diese Ausbildung auch nicht. Deshalb ist es ganz schwierig für die Hilfsorganisation selbst, wirklich ausgebildetes Personal zu finden, was auch die Bereitschaft zur kostenfreien Mitarbeit aufbringt. Ja, du hast ja erzählt gehabt, dass die Ausbildung nicht jeder hier machen kann, weil sie halt Geld kostet und die Arbeit halt hier von den Sanitätern ehrenamtlich ist. Das heißt, auch du verdienst aktuell, sage ich mal, kein Geld hier. Du machst das ehrenamtlich, wie zum Beispiel verschiedene Hilfsorganisationen in Deutschland das dann halt auch machen, einen ehrenamtlichen RTW halt besetzen. Nein. Nicht? Okay, dann. Ich mache es ehrenamtlich und muss auch noch dafür bezahlen. Oh, noch schlimmer. Was heißt bezahlen jetzt pro Schicht, pro Monat oder einfach dein eigenes Equipment, die eigenen Klamotten Mein sauber eigenes machen? Equipment, meine eigenen Klamotten, mein eigenes Benzin im Fahrzeug etc. pp. Das auch? Ja. Wow. Du hast ja, wie lang ist denn diese Ausbildung, die manche Leute machen möchten, aber sich nicht leisten können? Reden wir von der einwöchigen oder von den 3 Monaten? Wir reden von den 3 Monaten. Die 3-monatige Ausbildung kostet ca. 20.000 Baht.
Ein Monatsgehalt in Thailand liegt aber bei maximal 8.000 bis 12.000 Baht. Boah, das sind ja dann... So, das heißt, ein normales Monatsgehalt eines Verkäufers würde nicht ausreichen, um so eine Ausbildung zu finanzieren. Und das kann sich natürlich niemand leisten, ganz klar. Ich glaube, ich habe jetzt für das Hotelzimmer 350 Baht bezahlt. Das waren, glaube ich, 9,50 €. Ja. Was sind 20.000 Baht? Weißt du das durch Zufall ungefähr in Deutsch? In 800 Euro. 800 €. Ja. Wir gehen jetzt frühstücken. Machen wir. Und wir sehen uns dann bald wieder. Machen wir. Frühstück kam jetzt gerade. Ich weiß aber noch nicht, was genau. Was haben wir denn jetzt gerade hier? Ei. Einfach nur Ei mit Wurst. Da kommt noch mehr. Der Kaffee kommt noch. Thank you so much. Alle super, super lieb und freundlich. Americano. Genau. Okay, also ich sehe einfach, wir haben jetzt halt Ei und in der Mitte Fleisch. Geflügel. Cool. Und das können wir dann einfach dann rauszupfen. Genau. Und dann hier reintun oder erstmal das essen? Erstmal und das essen und dann kannst du davon mal kosten. Ich esse jetzt ein thailändisches Spiegelei. Genau. Guten Hunger. Jetzt gibt es noch eine Tofu-Suppe oder Eine Nudelsuppe. Nudelsuppe. Reisnudeln. Würdet ihr sagen, es ist so ein typisches Frühstück hier? Also Ja. das essen die Thailänder, sage ich mal, oft zum Frühstück einfach? Richtig. Okay. Also dafür, dass ihr ja gar nichts frühstückt, ist es ja schon ziemlich viel. Open Pie. Kommt ihr von Deutschland? Ja, komm aus Deutschland, ja. Willkommen. Vielen lieben Dank. Jetzt schnell bitte. Check Binaka. Nee. Auch wie im deutschen Rettungsdienst immer, wenn man gerade am Essen ist, die Zeit jetzt noch schnell. Ich habe noch keine Ahnung, was für einen Einsatz wir haben, aber schauen wir mal gleich. Okay, unser erster Einsatz in Thailand. Was für einen Einsatz haben wir? Was erwartet uns? Verkehrsunfall. Verkehrsunfall. Outside, ne? Haben wir ein Navi oder wie wissen wir, wo wir hinfahren? Sie sucht gerade Die Adresse mit dem Handy? Navi. Okay, verstehe. Okay, los geht's. Ab zum ersten Einsatz in Thailand, Verkehrsunfall. Wir fahren nur zur Unterstützung. Warum zur Unterstützung? Was passiert da gerade? Weiß man das? Ein anderes Fahrzeug hat übernommen. Okay, wir sind angekommen. Open the door for him now. Yes, thank you. Fuck, Digga. Dabei,นะครับdabei. Okay, 1, 2, 3. Und du hast gesagt, der Rollerfahrer war wahrscheinlich alkoholisiert. Mehr wie das. Mehr wie das. Und wahrscheinlich nur eine Sprunggelenkfraktur. Ja, wenn es überhaupt eine Fraktur ist. Also Okay, okay. es war alles frei beweglich und Opfer ein Bekannter von uns ist. Ihr kennt Der- das Unfallopfer. Das Unfallopfer ist ein Bekannter von uns, der unseren Mangobaum vor 1,5 Jahren gefällt hat. So klein ist die Welt. Ja, Oder so klein ist Udontani. genau. Also Tidi sagte gerade, dass wir der Meinung sind, dass da nicht nur Alkohol im Spiel ist, sondern auch Andere Substanzen. andere Substanzen. Wo fahren wir jetzt hin? Wir fahren jetzt auf die Hauptwache, sind wir auch gleich da, Zum Tempel. zum Tempel. Dort werden wir schauen, ob der Chef da ist, der von deinem Besuch natürlich weiß und dich gleich in Ehren empfangen wird. Dann bin ich mal gespannt, was ich jetzt im Tempel erlebe. Bepnung, Bepnung, Bepnung! Auch wie im richtigen Rettungsdienst. Bist gerade auf Toilette, zack, kommt direkt ein Einsatz. Okay. We need to go? Okay. Okay, also wir konnten jetzt wegen mir leider den Einsatz nicht annehmen. Er hat jetzt ein anderes Fahrzeug genommen, die auch in der Gegend waren. Also das ist nicht so wie in Deutschland, dass das nächstgelegene Fahrzeug da ist, sondern man gibt das durch den Funk durch und die Leute gucken dann selbst, wo sie sind und sagen dann ja, nein, vielleicht, wie auch immer. So, das ist unsere Leitstelle. Und dann, die Leitstelle für ganz Udon. Und dann, wo befinden wir uns denn gerade hier? Ist das jetzt schon der Tempel, wo ihr, sage ich mal, Das ist stationiert der seid? Tempel. Du hast ja auch gerade gesehen, du warst ja gerade auf der Tempeltoilette. Ja, und deswegen auch kein Einsatz. Tut mir immer noch leid. Ich bin so ein schlechter Praktikant aktuell. Das ist hier im Prinzip so ein kleiner Ausrüstungsraum. Das ist die Ausrüstung für einen
für eine Großstadt von 1,5 Millionen Einwohnern, das ist, was wir verwenden. Ja, das ist... Verbandsmaterial, Sauerstoffmasken, Wasser zur Wundreinigung, Handschuhe und so ein kleines bisschen persönlicher Schutz. Das ist alles. Für eine sehr große Organisation hier auf jeden Fall. Ja. Das heißt, genau deswegen, wir haben uns gestern schon sehr viel unterhalten und es kommt ja bald ein Container zu euch, Genau. wegen eurem Verein Deutsche Rettungsdiensthilfe e.V. Richtig. Und was genau macht denn eigentlich der Verein? Der Verein unterstützt Hilfsorganisationen weltweit. Hauptsächlich ist im Moment Thailand und Afrika, auch die Ukraine. Artikel aus Rettungsdiensten aus Deutschland, welche nicht mehr benötigt werden, welche beispielsweise abgelaufen sind, wird von der Deutschen Rettungsdiensthilfe gesammelt und dann einmal im Jahr oder zweimal im Jahr, je nachdem wie viel anfällt, nach Thailand verschifft. Also das heißt, wenn ihr irgendwie im Rettungsdienst tätig seid, ehrenamtlich, Hilfsorganisationen, wie auch immer, und ihr wisst, ey, wir haben Material, das braucht ihr vielleicht nicht mehr oder ihr habt zu viel Material, was auch gutes Material ist. Richtig. Hier ist einmal eine E-Mail-Adresse, schreibt gerne in der Deutschen Rettungsdiensthilfe. Glaubt mir, hier oder auch in anderen Ländern wird eure Spende benötigt. Und ich will ja auch nicht, wie gesagt, ich möchte immer sehr respektvoll sein, aber du hast ja selbst schon gesagt, dafür, dass es eine 1,2 Millionen Stadt ist, sieht das, was ich jetzt gerade hier sehe, sehr überschaubar aus. Sehr überschaubar aus. Richtig. Ist krass. Aber ich finde es sehr, sehr interessant, wie viel ihr trotzdem machen könnt und wie groß das Herz von euren Helfern wirkt. Also, dass man allein einen Rettungswagen sich selbst privat kauft mit seinem eigenen Geld, nur für sein Karma und andere. Haben wir einen davon, Ja. der sich einen eigenen Rettungswagen gekauft hat und damit sein eigenes Geld, mit seinem eigenen Geld Rettung fährt und Menschen hilft. Dürfen wir uns den mal anschauen? Können wir gerne anschauen. Meg hat mir gestern was ganz Besonderes gesagt. Und zwar, dass man sich vorstellen kann, dass der thailändische Rettungsdienst wie der deutsche ist, bloß 1973. Und wenn ich mir die Fahrzeuge manchmal so anschaue, dann kann ich mir das gut vorstellen. Aber das hier sieht eigentlich super schön gestaltet aus, muss man sagen. Boy hat das alles von sich selbst gemacht. Also er hat es selbst finanziert, selbst umgebaut. Wow. EKG, das müsste, glaube ich, eine Absaugpumpe sein, oder? Genau. Beatmungsgerät. Das ist ein Beatmungsgerät. Ah, Ja. okay. Nein, das nicht. Ja, Das sind Lufterfrischer. Ja. Ich habe die da oben drauf gesehen und es sah sowieso Turbinen aus, was in der Lufterfrischer. Okay, Beatmungsgerät, ja. So macht das auch ein bisschen mehr Sinn. Aber das ist oft so, dass man, also dass alles hier Sprinter sind, oder? Also wo man nicht richtig stehen kann. Genau. Ja, krass. Beautiful car. It's really, really good. Ja. Was ist hier drin? So, das ist jetzt eine typische Rettungsdiensttasche. Ich kopiere jetzt mal einen Kollegen aus dem Deutschen Rettungsdienst, der bei uns zu Besuch war, und sage genau das gleiche wie er. Eine thailändische Rettungsdiensttasche beinhaltet Binden, Verbandsmaterial, Wasser, nochmal binden und wieder binden. Mehr ist in so einer Tasche nicht drin. Meg, hast du auch schon Binden erwähnt? Ich habe auch schon Binden erwähnt, ja. Um sie nochmal zu zeigen, das sind Binden. Und diese sind Hauptbestandteil einer Rettungsdiensttasche. Das heißt, wenn jetzt ein Patient starke Atemnot zum Beispiel hat, dann würdet ihr einfach nur die Sauerstoffflasche mitnehmen, Genau. noch irgendwie eine Nasenbrille oder eine Beatmungsmaske und halt den roten Rucksack sozusagen. Den roten Rucksack. Gesagt nochmal, ich rede jetzt von einem normalen Rettungswagen, nicht von unserem. Ja, alles gut. Also wir sind ja gerade hier bei dem Privaten, muss man sagen. Genau. Nicht von Richtig. eurem, von der Organisation, sondern wirklich von einem Menschen, der selbstständig gesagt hat, er kauft sich so ein Fahrzeug, er baut das um. Und soweit ich dich jetzt auch verstanden habe, ist es so, dass der Tempel sozusagen hier einfach nur die Örtlichkeiten zur Verfügung stellt. Genau. Und dass der Boy zahlt von seinem eigenen Geld den Sprit, Reparaturen, alles drum und dran. Das macht er, weil er ein guter Mensch ist, für sein Karma und weil er einfach anderen Menschen helfen möchte. Korrekt. Ja. Also ihr müsst halt sagen, also auch für mich immer abseits der Kamera, ich unterhalte mich auch sehr viel mit Meg privat, weil ich auch für mich sehr viel mitnehmen möchte. Es sind super viele Informationen mit ALS, BLS, die verschiedenen Qualifikationen. Auch, also ich merke auf jeden Fall, wie unterschiedlich der thailändische Rettungsdienst zum Deutschen ist. Und auch, das hat mir Meg zum Beispiel erzählt, der thailändische Rettungsdienst ist ja quasi erst vor 16 Jahren entstanden und so richtig größer geworden, erst vor 6 Jahren. Stellt euch mal vor, was habt ihr vor 6 Jahren gemacht? Gab es da schon Rettungsdienst in Deutschland?
Deutschland? Mit hoher Wahrscheinlichkeit. Und stellt euch mal vor, wie da die ersten Babyschuhe sozusagen vom thailändischen Rettungsdienst waren. Und der Mac, der hat alles miterlebt, muss man sagen, weil er schon seit 15 Jahren ausgewandert ist. Ja. Dazu aber später noch ein kleines bisschen mehr. Auch eine Sache, ihr seht ja jetzt hier vieles verpixelt und sowas, aber eine Sache, die mir Mac erzählt hat, dass, sage ich mal, Sachen hier wie Persönlichkeitsrecht sehr klein geschrieben wird. Ist mir auch direkt aufgefallen, als ich hingelaufen bin, wurde direkt gefilmt. Jetzt kriege ich meine Sachen wieder zurück. Ihr seht, in Deutschland werden die Seamsprints weggeworfen. Ja, das war mein erster Gedanke gerade. Ja. So, selbst die Binde, die wir gerade verwendet haben, wandert jetzt in die Waschmaschine. Und wird dann nochmal gewaschen, die wird gereinigt und geht wieder aufs Fahrzeug. Also für mich ist das, ich sag's ehrlich, ein kleiner Kulturschock, weil würde es in Deutschland so nicht geben, weil man ja Hygienestandards hat und. Aber, also das ist auch für alle Leute, auch Leute, die was in den Kommentaren reinschreiben. Wenn man die Option hat, gar nichts zu haben oder Sachen wieder zu verwenden und dadurch Menschen in einer Notfallsituation zu helfen, dann nehmen wir lieber das, als einfach gar nichts zu machen. Genau. Ja. Oder wir nehmen einfach Holzbretter. Das habe ich auch vorhin gesehen gehabt, ja. Krass, ey. Laminat. Der Laminatrettungsdienst. Und damit sie nicht wegkommen, steht der Organisationsname sogar auch drauf. Was für ein Fahrzeug ist das? Das ist das Technikfahrzeug mit Schere, Spreizer und Löschvorrichtung. Stimmt, das hast du mir auch noch beim Frühstück erzählt. Und zwar die technische Rettung, wie zum Beispiel bei einem Verkehrsunfall, also Abkürzung VU, übernimmt nicht die Feuerwehr hier. Die Feuerwehr macht hier nur Löschen und Schlangenfang, habe ich gelernt. Genau. Das heißt, alles, was irgendwie mit eingeklemmter Patient und sowas ist, übernimmt ihr bzw. die Organisation. Korrekt. Auch so ein krasser Unterschied einfach zum deutschen Kommen wir noch zu einem Punkt. Ja. Auch der Transport von Leichen ist unsere Aufgabe. Das kann sein, dass wenn wirklich schon jede Hilfe zu spät ist, der Patient schon verstorben ist, dass wir hinfahren und wir den Patienten in dein Fahrzeug bringen und ihn dann weiter Mein Fahrzeug ist ein Advanced-Fahrzeug, mein Dementsprechend Fahrzeug nicht. transportiert nicht, aber wir sehen gleich Fahrzeuge, die das tun. Dann schauen wir uns erstmal das technische Fahrzeug an und danach das Fahrzeug, was im Fall der Fälle auch die verstorbenen Patienten transportieren würde. Okay, hier haben wir eine Schnellangriffsvorrichtung für Kleinbrände. Ich kann jetzt nicht genau sagen, wie viele Liter hier drin sind. Ich bin nicht der Techniker. Aber es reicht zumindest aus, um einen Fahrzeugbrand zu löschen. Okay. Dann haben wir hier Schere, Spreizer für die technische Rettung. Wie gesagt, auch nochmal zur Information, welche Feuerwehr in Deutschland oder das Technische Hilfswerk zum Beispiel alte Rettungssätze übrig hat, die eigentlich verschrottet werden sollen. Wendet euch bitte an die Deutsche Rettungsdiensthilfe. Die holen das kostenlos bei euch ab und es kommt hier definitiv zugute. Ihr wisst selber, was so ein Satz kostet, kann hier keiner finanzieren. Okay, machen wir hier auf der Seite weiter. Auch Schläuche mit der asiatischen Kupplung. Das ist wie gesagt unser Technikfahrzeug. Hat auch eine Flutlichtanlage oben drauf, die aufklappbar ist. Mal sehen, vielleicht sehen wir das Fahrzeug heute auch noch im Einsatz. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Dann die nächsten Fahrzeuge sind unsere Kleinrettungsfahrzeuge auf Pickup-Basis. Und was haben wir an Bord? Wir haben Sauerstoff und wir haben Binden und wieder Binden. Wie gesagt, die ganze Tasche wieder voll mit Binden. Wäre das jetzt so ein Fahrzeug, was im Fall der Fälle einen Verstorbenen transportieren würde? Okay. Aber es gibt in Anführungszeichen ja keinen richtigen Namen für die. Also nicht wie bei uns jetzt in Deutschland mit NRW, NEF, RTW, KTW. Nein, das ist ein Rettungswagen. Das ist einfach jetzt ein thailändischer Rettungswagen. Genau. Beziehungsweise, ich habe ja auch schon gerade jetzt gemerkt, ein Rettungswagen in Thailand ist ja nicht gleich ein Rettungswagen in Thailand. Es gibt dann vielleicht Rettungswagen, die sehr gut ausgestattet sind, beziehungsweise besser ausgestattet sind, weil sie einfach mehr Spenden haben, mehr Eigengeld leisten. Oder Rettungswagen, die halt Binden haben, ein paar Binden und Verbinden. Okay. Hier haben wir sogar einen Rettungsrucksack aus Deutschland. Und ich kriech mal rein für euch. Machen wir die Hosen schmutzig. Ich glaube, das Ding ist schon 50 Mal benutzt worden. Wird wieder gewaschen und dann hängt es wieder hier. Ja, wird alles wiederverwendet, bevor man gar nichts hat. Komplett alles. Also ihr merkt, sehr, sehr interessante Eindrücke. Ich habe so ein Gespür, dass wir gleich zum nächsten Einsatz alarmiert werden. Schauen wir mal. Da kommt auch gerade noch ein anderes Fahrzeug rein, sehe ich. Ja, also bisher bin ich sehr geflasht von den Eindrücken, muss ich sagen. Und wir sind gerade mal seit ein paar Stunden im Dienst. Also schauen wir mal, was der nächste Einsatz wird. Mick möchte mir jetzt das Ausrüstungslager zeigen. So, das ist jetzt, wie gesagt, das Ausrüstungslager. Ich habe den Schlüssel jetzt gerade nicht mit. Der ist im Auto. Gar kein Problem. Hier haben wir auch sehr viele Ausrüstung noch aus Deutschland. Das sind zum Beispiel dann die Pakete, die über den Container dann bei euch ankommen. Richtig. Und du hast ja gerade gesagt, dass ihr aktuell wieder viel plant, weil ich glaube jetzt irgendwie nächste Woche oder nächster Monat. Nächste Woche. Nächste Woche kommt schon ein neuer Container.
Ja. Darf ich mal fragen, das weißt du vielleicht, wie viel kostet es, so einen Container von Deutschland hier zu euch zu bringen? Auf deutscher Seite ca. 3.000 Euro und auf thailändischer Seite nochmal 3.000 Euro. Um den dann zu empfangen, Genau. Wird er dann vor Ort leer gemacht mit vielen Fahrzeugen dann oder wird er dann rumgefrachtet oder mit einem LKW hergebracht? Also ich habe mein eigenes Grundstück dazu zur Verfügung gestellt, um dort ein kleines Lagerhaus zu bauen und habe dann dort, wie gesagt, die Vorräte für das laufende Jahr. Der Verstehe. Container kommt also zu mir nach Hause, wird dort entladen, wird bei mir eingelagert und wird dann entsprechend verteilt. Dann über die Hilfsorganisation beziehungsweise an sehr, sehr viele ehrenamtliche Helfer, damit die eben nicht alles selbst Nicht kaufen nur müssen. an unsere Organisation, sondern thailandweit. Thailandweit. Ja. Thailandweit. Einfach der Gedanke, Gutes nehmen, Gutes teilen Richtig. und einfach den Rettungsdienst in ganz Thailand unterstützen und nicht nur in Udon Thani. Ich lerne schnell. Du lernst schnell, das ist gut. Okay. Wir hatten ja vorhin auch gerade drüber gesprochen, dass wir auch Leichen transportieren. Sawang Meta Udon Thani hat einen eigenen Friedhof, der für Verstorbene ist, die keine Angehörigen haben oder nicht identifizierbar sind. Für diese Verstorbenen stehen auch entsprechende Leichensärge zur Verfügung, die dann auf einen Friedhof gebracht werden, der von uns betrieben wird. Also euer quasi Rettungsdienst hat einen eigenen Friedhof. Richtig. Boah, Ja. Boah, ich merke gerade, boah, jetzt habe ich richtig gerade Gänsehaut. Das gehört alles dazu, einen Menschen einen respektvollen Übergang zu ermöglichen. Richtig. Also ihr habt doch eigene Särge, hast du ja dann quasi damit gerade gesagt. Und Und ich gehe jetzt mal aufs Auto drauf, vielleicht kommst du mit mir mit. natürlich komme ich mit dir mit. Also hier ist jetzt niemand drin. Ja. So, diese Aufkleber sind Spendenaufkleber. Das heißt, jeder Einzelne, der hier in den Tempel kommt und einen kleinen Beitrag spenden möchte, bekommt so einen kleinen Zettel und dieser Zettel wird dann auf den Sarg geklebt. Das heißt, dieser Sarg ist finanziert durch thailändische Einwohner, die was Gutes tun wollen, zu unserer Organisation kommen, einen kleinen Beitrag leisten und dann entsprechend einen Sarg für einen Verstorbenen entsprechend finanzieren. Was kostet so einen Sarg wieder umgerechnet? Oder Also so ein Sarg umgerechnet kostet ca. 1000 Baht. Das sind 30 Euro? 30 Euro ungefähr. In der Herstellung, der ist auch ausgekleidet mit Seide. Stellt ihr den her oder kauft ihr den? Die irgendwo? werden von einer Tischlerei hergestellt. Ey, also das macht mich jetzt gerade richtig sprachlos. Ja. Also eine Sache, die ich auch jetzt schon hier festgestellt habe, das Thema Karma wird hier sehr, sehr hoch geschrieben. Das ist anscheinend auch in der ganzen Kultur sehr wichtig. Ja. Auch eine Sache, die mir Mac gestern noch erzählt hat. Und zwar, ihr macht ja auch Palliativdienste sozusagen. Ja. Das heißt, wenn man wirklich bei einem Patienten im Krankenhaus weiß, man ist medizinisch an der Grenze sozusagen angekommen, der Patient wird versterben, dass der Patient nicht im Krankenhaus versterben soll, sondern zu Hause, weil das auch in den Buddhismus, der Glauben so ist, dass die Seele des Menschen im eigenen Heim gehen soll. Das heißt sogar, das hast du mir auch ja gestern erzählt, dass selbst wenn der Patient auf dem Weg vom Krankenhaus nach Hause reanimationspflichtig wird, würden wir den Patienten reanimieren, bis er zu Hause ist, damit er dann zu Hause verstirbt und nach buddhistischem Glauben gehen darf. Richtig. Boah. Also ich finde das generell so krass, wie viel ich lerne während der Weltreise. Auch von der Kultur her ist ja sehr kulturell, sage ich mal, alles. Ja. Aber auch super interessant, wie viel der Rettungsdienst hier dazu beiträgt, um den Glauben, das Karma, das Ganze drumherum auch respektvoll helfen zu können. Ja. Es gehört nicht nur Rettung hier dazu. Korrekt. Boah, wow, bin sehr geflasht. Die Hilfsorganisation hat auch einen eigenen Bus, dass wenn irgendwelche Veranstaltungen sind, dass man halt gemeinsam fahren kann. Sehr, sehr harte Eindrücke, vor allem auch das mit dem eigenen Friedhof. Also man kann hier schon mal eins sagen, der Zusammenhalt ist hier relativ stark. Es gibt sehr, sehr viele Paare, die hier gemeinsam die Fahrzeuge besetzen, weil sie ja eben privat besetzt werden. Die Jungs haben gerade noch ein bisschen rumgealbert. Also ich habe das Gefühl, dass ich hier sehr, sehr herzlich aufgenommen werde und dass sie sich sehr, sehr freuen, den Kollegen aus Deutschland begrüßen zu dürfen. Das sind alles sehr, sehr viele Eindrücke. Allein diese Sache, dass der Rettungsdienst einen Friedhof hat. Ein Rettungsdienst hat einen eigenen Friedhof und das alles wirklich darum, um den Leuten, die zum Beispiel nicht identifizierbar sind oder die gar keine Angehörigen haben, nach buddhistischen Glauben einen respektvollen Weg sozusagen nach oben bzw. in deren Himmel sozusagen zu gewährleisten. Und das finde ich hart. Also ich finde es krass. Also der Rettungsdienst in Thailand übernimmt so viele Aufgaben, einfach die normalerweise bei uns die Deutsche Feuerwehr machen würde, das THW machen würde oder eben ein Bestatter übernimmt. Und das alles, um einfach Menschen in Not zu helfen.
Das flecht mich gerade sehr, muss ich sagen. Und wie gesagt, wir sind erst seit paar Stunden hier. Ich habe noch Dienst bis heute Abend um 0 Uhr. Kann sogar sein, dass das ein Zweiteiler wird, je nachdem wie lange das geht. Oder dass vielleicht mein allererstes 40-Minuten-Video wird. Ich hoffe, dass ihr das bis hierhin anschaut. Wenn ihr mich und meine Weltreise und dieses krasse Projekt weiter unterstützen möchtet, gerne einen Daumen nach oben und ein Abo da lassen. Ich bin jetzt gespannt, was unser nächster Einsatz wird, was wir so erleben. Und ja, der Tag ist noch sehr, sehr lang. Und zwar, ich habe mich gerade mit Mac darüber unterhalten, was für verschiedene Ausbildungsstände es gibt und was du zum Beispiel alles gemacht hast. Und du hast eine krasse Sache gesagt. Gar kein ausländisches Zeugnis wird in Thailand anerkannt. Außer vielleicht Ärzte, aber das heißt quasi... Ärzte auch nicht. Ärzte auch nicht. Ärzte auch nicht. Das heißt, obwohl man Notfallsanitäter in Deutschland ist und sagt, ich möchte in Thailand auswandern, fängt man bei Thailand, also in Thailand quasi bei 0 wieder an. Bei 0 an. Bei 0. Ja. Was hast Als du? Beispiel Ja. ich habe in Deutschland meinen ganz normalen Rettungsassistenten gemacht vor Monaten, an Jahren. Bin im Anschluss nach Thailand gekommen, habe hier im Rettungsdienst wieder angefangen, habe eine große Rüge bekommen, dass ich invasive Maßnahmen nicht machen darf. Ich darf nicht mal Blutzucker messen oder ich darf nicht mal Beatmungsbeutel benutzen, um einen Patienten zu beatmen. Alles gelernt, aber darfst du offiziell nicht machen, weil du in einem anderen Land bist. Und musste dann zwangsläufig hier in Thailand auf Schule gehen und musste hier meine 3-monatige EMT-Ausbildung machen, um überhaupt im System registriert werden zu können. Bin im Anschluss nach Amerika für 1,5 Jahre, habe dort mein Flight Paramedic, Critical Care Paramedic gemacht, bin zurückgekommen. Auch diese Ausbildungsschritte werden in Thailand nicht anerkannt. Ich darf offiziell in Thailand nur als normaler Rettungssanitäter arbeiten. Als EMT dann hier, was ich dann hier gelernt habe. Aber ich finde das so interessant, andere Länder, andere Sitten. Ich bin gerade in einem Anerkennungsprozess in der Schweiz, weil ich nach der Weltreise teilweise auch in der Schweiz arbeiten möchte. Und auch da wird erstmal nicht alles anerkannt, beziehungsweise ich habe jetzt meine ganzen Unterlagen dorthin geschickt. Und je nachdem heißt es, mach nochmal alles, mach nur die Ausbildung oder du bist jetzt schon seit 8 Jahren im Rettungsdienst dabei, hast so und so viele Stunden Einsatzerfahrung. Du kriegst quasi den Titel des Rettungssanitäters. Das ist dort der Transportsanitäter anerkannt, aber ich habe auch schon andere Länder jetzt wie Thailand kennengelernt, wo man halt einfach gar nichts anerkannt bekommt. Noch nicht mal anscheinend ein Medizinstudium. Nein, auch nicht. Das ist crazy, ey. Andere Länder, andere Sitten. Das ist euer neuester Rettungswagen. Ich kann auf jeden Fall schon mal ein bisschen besser stehen, aber auch nicht ganz. Wie alt ist dieses Fahrzeug? 1 Jahr. 1 Jahr. Und auch von eurer Hilfsorganisation? Genau. Also man sieht auf jeden Fall, es sieht fresher aus. Vielleicht ist das durch die Sitze von 2000. Glaub, also wirklich, diesen Spruch, den werde ich nicht so schnell vergessen, den du gestern gesagt hast mit 1973. Beatmungsgerät, oder? Moment. Blutdruckmessgerät. Das ist ein Blutdruckmessgerät. Ja. Ich dachte erst, dass das Kabel hier mit angeschlossen wäre, aber nee, also einmal hier Sauerstoffgerät, Blutdruckmessgerät. Also das ist eure automatische Pumpe. Ist die dauerhaft da dran oder kann ich die auch abstöpseln? Nee, die ist dauerhaft da. Okay, das heißt, man hat man dann auch ist eine Sache, die mir vorhin gar nicht aufgefallen ist. Und zwar, als ich den roten Rucksack gesehen habe mit diesen 18 Binden zum Beispiel, da war ja gar nichts mit Diagnostik drin. Das heißt, so Sachen wie Sättigung, Blutzucker, Blutdruck wird entweder gar nicht gemacht, beziehungsweise wenn, dann halt hier im Fahrzeug. Genau. Im Fahrzeug, Okay. Größtenteils im Fahrzeug. Du hast mir gestern noch eine ganz wichtige Sache gesagt, wie der deutsche Rettungssystem, sage ich mal, aufgebaut ist von der Idee und wie der thailändische aufgebaut ist. Kannst du das nochmal wiederholen und ein bisschen genauer, sag ich mal, beleuchten? Nicht vom System, sondern nicht von der Idee, sondern vom System. Also in Thailand haben wir nach wie vor noch das System Stay and Play, also den Patienten vor Ort zu versorgen, zu stabilisieren und erst nach der Stabilität des Patienten den Patienten ins Krankenhaus zu bringen. Hier wird der Patient, ja, wenn überhaupt, nur anstabilisiert. Du hast am Anfang, glaube ich, Thailand gesagt. Du meinst aber Deutschland. Deutschland. Okay, aber ey, du bist so lange schon hier, vor 25 Jahren ausgewandert. Also genau, in Deutschland ist das System so, hinfahren, Patienten stabilisieren, also einen kritischen Patienten oder einen nicht kritischen Patienten im besten Fall zu machen und ihn danach transportfähig zu machen und dann zu transportieren. Okay, wie ist es hier in Thailand? Hier wird der kritische Patient geladen und gefahren. Load and go. Load and go. Load and go. Manchmal auch in Deutschland relativ praktisch, aber ja, es gibt manchmal Zeiten, da verbringen wir gefühlt eine Stunde beim Patienten, um den... Na, du untertreibst. Das, was ich mitbekommen habe. Also bei einer Stunde 30, das habe ich zum Glück noch nicht erlebt bei mir auf meiner Rettungswache. Ach, by the way, schöne Grüße an die Rettungswache Oberramstadt. Ich vermisse euch. Weil das ist überall gleich. Boah, sogar noch komplett neu. Es muss auf einmal gerade alles ganz schnell gehen. Wir müssen hier hin, was ist los? Wir unterstützen nur, Advance kommt raus. Okay. Okay, also Einsatz Nummer 2 bekommen. Okay, wir sind angekommen. Einfach offen lassen.
gesagt, ich werde alles verpixeln, aber ich finde es schon krass, wie dann noch die anderen Leute hier Handys rausholen und alles drum und dran und es gang und gäbe ist. Ich sehe gerade sehr, sehr viele Handys, sehr, sehr viele Handys. Kann man schon grob sagen, was die Patientin hat? Im Moment noch nichts. Okay, noch nichts. Und wir warten jetzt auf den Advance-Rettungswagen vom Krankenhaus. Ja. Okay. Es wäre jetzt nicht zielführend, sie in unser Auto zu fahren, weil der Advance in 1 bis 2 Minuten da ist. Und sie ist von den Werten her, von der Herzfrequenz sehr gering mit 40, Sauerstoffsättigung mit 100, mit einem Blutdruck von 90 zu 60 und einem Blutzucker von 230. Gibt es die Möglichkeit, dass wir dem anderen Rettungsmittel schon ein paar Werte irgendwie durchgeben können oder machst du einfach gleich eine Übergabe? Ich mache gleich eine Übergabe. Da warten wir jetzt auf das andere Rettungsmittel. Das sollte jetzt auch gleich da sein. Das ist auf jeden Fall sehr, sehr krass. Sie hat einen geringen Blutdruck, Sättigung ist abgekackt noch. Okay, das war anscheinend ein thailändischer Reporter, der dann so viel mitgefilmt hat. Sehr, sehr lustiger Zufall. Ja. Alle auf jeden Fall sehr freundlich. Ich frage jetzt mal gleich, was der Verdacht ist, was die Dame hatte. Habt ihr eine Idee, was die Dame vielleicht hatte? Also man sieht mich sehr selten ratlos, aber im Moment bin ich es. Okay, es geht jetzt gerade Schlag auf Schlag. Ich mache schnell das Equipment sauber und dann geht's weiter. Okay, wir haben jetzt gerade mal die Jacken ausgezogen, weil es super, super warm wird. Wir sind aktuell in Thailand in der Jahreszeit, in der Winterjahreszeit, wo es abends bis zu 2 Grad wird und tagsüber bis zu 30 Grad. Also sehr, sehr starke Temperaturunterschiede. Wir fahren jetzt zu unserem Einsatz Nummer 3, wieder ein Verkehrsunfall. How long we drive? 10 Minuten. 10 minutes. Auch erstmal nur zur Unterstützung, wir dann sehen, Motorrad allein gestürzt. Okay, gestürzter Motorradfahrer, wieder Unterstützung. Okay, wir haben 2 verletzte Patienten, anscheinend ein Motorradunfall. Wir sind wieder Supporter. Schauen wir mal, was uns gleich erwartet. Also bei diesem Einsatz kann es jetzt sein, dass... Hey, es kommt gerade alles Schlag auf Schlag. Wir hatten fast einen anderen Einsatz gerade bekommen, auch noch einen Verkehrsunfall. Bei diesem Einsatz, wo wir jetzt hinfahren, bei dem Motorradunfall, wo 2 Verletzte sind, kann es auch sein, dass wir das erst eintreffende Fahrzeug sind. Wir müssen jetzt erstmal eine Lagemeldung machen, ankommen, schauen, wie schwer die Verletzten sind. Sollten andere Rettungsmittel auf jeden Fall auch noch mit eintreffen. Ich bin mehr Reporter hier als Sanitäter, aber ich kann auch ein bisschen helfen. Digga, ich will was machen. Ich ziehe mir jetzt auch Handschuhe an. Ihr müsst wissen, ich darf hier offiziell nichts machen, nur nach Anleitung. Das heißt, ich habe gerade eine Anleitung bekommen, deswegen mache ich jetzt was. Dieses Praktikum ist einfach crazy. So Gänsehaut. Okay, let's go. Bruder, ihr könnt euch nicht vorstellen, für einen Rettungsdienstler sind die Alten tragen nicht rückenschonend, ey. Der hat gerade seine ganze Kraft angewendet. Mac, warum haben wir den Patienten nicht transportiert? Es waren jetzt 2 Patienten, beide sind jetzt in einem Rettungswagen drin. Aus dem einfachen Grund, weil beide Patienten, einer sitzend gehfähig, der andere liegend mit einer Unterarmfraktur, ins gleiche Krankenhaus gehen und wir, wenn ich ihn transportieren würde, ein weiteres Rettungsmittel binden würde, was für den nächsten Fall in der High Time jetzt gerade notwendig ist. Vor allem, wir wurden ja auf dem Weg dorthin quasi schon zu einem anderen Verkehrsunfall fast wieder abgefangen. Genau. Was ist passiert? Waren die beide auf einem Roller und sind einfach umgefallen? Hast du da was verstanden? Ja, ein anderes Fahrzeug hat sie geschnitten und die sind hier gegen diese Imbissbude gefahren. Ja. Und dort umgekippt. Hat das andere Fahrzeug Fahrerflucht begangen? Nein, das Fahrzeug steht hier. Das steht noch hier? Ja.
Ich finde es immer noch, also ich habe eben gerade für mich gemerkt, ey, ich will eigentlich so viel mitmachen, aber ich weiß ja, ich darf ja nur Sachen machen, wenn ich delegiert werde. Deswegen fand ich es ganz cool, dass du wenigstens 1, 2 Sachen delegiert hast. Sehr, sehr interessant. Man sammelt sehr viel Erfahrung hier auf jeden Fall. Gut, wir müssen die Straße wieder räumen, deswegen Machen wir. Türen zu und weiter geht's. Und los geht's. Und los geht's. 22 Jahre, Bauchschmerzen und Erbrechen, schwanger. Schwanger. Eine bevorstehende Geburt. Bevorstehende Geburt. Boah. Ey, glaub mir, dieses Schwangerschaftsthema lässt mich seit einem halben Jahr nicht mehr los, ey. Da kriegen wir jetzt gerade den Auftrag drauf. Aber es ist nicht mit Sondersignalen. Mit Sondersignal. Aber wir warten auch auf Adresse und alles drum und dran. Nein, ich muss jetzt gerade nur gucken. 15 schwanger. Die Information. Oh, Fruchtwasser come out. Magna kam schon mal. Lange Anfahrt, 15 Kilometer. 15 Kilometer, lange Anfahrt, beginnende Geburt, Fruchtwasseraustritt schon. Vielleicht bringe ich ja heute mein erstes thailändisches Baby zur Welt. Hast du schon eins? Ich habe schon eins in Deutschland, ja. Du hast wahrscheinlich schon ein bisschen mehr Kinder hier zur Welt gebracht, oder? Das wäre jetzt die 88. Die 88. Geburt in Thailand. Da muss ich noch ein bisschen aufholen. Ich bin vielleicht heute bei Nummer 1. Das jetzt wird vielleicht meine erste Geburt in Thailand. Der Einsatz Nummer 4 ist zum Beispiel einer der Gründe, warum wir immer nur ein Support-Team waren bei den ersten 3 Einsätzen. Mac hat halt einfach hier in diesem ganzen Kreis, in der ganzen Stadt eine sehr, sehr hohe Qualifikation. Das heißt, wir wurden jetzt die letzten Einsätze immer quasi freigehalten, damit wir für so einen akuten Notfall einfach zur Verfügung stehen und fahren jetzt hin und wahrscheinlich bringen wir dieses Baby zur Welt. Wie lang fahren wir an? 20 Minuten bei ungefähr 15 Kilometern. Also für eine beginnende Geburt sind 20 Minuten schon echt eine lange Anfahrt. In so Situationen ist es auch immer so ein Blaulicht an heißt nicht Hirn aus. Das heißt, man muss einfach gucken, egal in welchem Land du bist, dass du probierst, eine gute Kombination zu finden zwischen einem zügigen Fahren, aber auch einem sicheren Fahren. Weil, glaubt mir, es bringt gar nichts, wenn ihr probiert, 1 Minute früher da zu sein, aber in der Zeit vielleicht einen Unfall baut und dadurch gar nicht mehr ankommt. Oder ein anderes Rettungsmittel, was wieder weiter entfernt ist, dahin alarmiert werden muss. Deswegen für die ganzen jungen Sanitäter, merkt euch einfach bitte den Satz, Blaulicht an heißt nicht Hirn aus und probiert eine gute Mischung zwischen einem zügigen Fahren zu haben, aber halt eben trotzdem einem sicheren Fahren. Kind ist noch nicht da, ich habe die Delegation bekommen, dass ich helfen darf, deswegen bin ich jetzt erstmal offline, wir melden uns gleich wieder, ne? Gerade ein bisschen entspannter, das heißt, ist ihr erstes Kind, Venenabstände sind noch sehr, sehr groß wahrscheinlich. 4 bis 5 Minuten. Okay. Fruchtwasser ist noch nicht gekommen. Ist doch nicht gekommen? Nein. Okay, deswegen jetzt ein bisschen Das Kind ist entspannter. auch noch oben, also noch nicht unten. Okay, dann, also stimmt, du hast ja den Bauch noch abgetastet und alles drum und dran. Okay, das heißt, du hast jetzt entschieden, dass wir ins Krankenhaus fahren, wieder die 20 Minuten zurück circa. Genau. Wir Ja. nehmen auch die Trage ein bisschen höher, dass das federt. Federung ist an, damit dem Kind und der Mutter während der Fahrt nichts passieren kann, dass es nicht so rucklig ist. Mac fährt, Kitty ist hinten, ich bin hinten. Ich darf mit nach vorne? Der Job. Ich darf mit nach vorne. Normalerweise sagt ja der Beifahrer so Sachen wie frei, nicht frei, bla bla bla. Ich probiere einfach so weit es geht nach hinten zu gehen und meinen Mund zu halten. Oder? Wenn ich dich frage, ob frei ist, dann musst du mir auch die Antwort geben. Dann machen wir das sehr, sehr gerne so. Ich habe die Hydraulik angestellt, der Trage, das war also nicht so die Schlaglöcher spüren. Ich finde, man merkt auf jeden Fall, dass du seit Jahren dabei bist, weil ich finde, was ich jetzt so gesehen habe von den Fahrzeugen, die ich sehen durfte, ich dachte die ganze Zeit, dass das hier ein offizieller, sage ich mal, ist, auch so einer, der von Organisation ist, aber nee, das ist ja auch theoretisch ein privater von dir. Dein privater Sprit jetzt gerade, alles privat von dir. Mir fehlt nur eins, Was fehlt dir? Platz. Das kriegst du aber, glaube ich, nur, wenn du irgendwann mal vielleicht einen alten Kofferwagen oder sowas nimmst. Oder? Dann muss der aber aus England sein, weil das Lenkrad wäre sonst auf der falschen Seite. Es gibt nur in Deutschland diese Koffersysteme. Ja, es gibt natürlich auch in England die Koffersysteme, aber in Ländern, das Lenkrad auf der richtigen Seite hätten, haben leider in Asien hat keiner Kofferfahrzeuge. Okay, verstehe. Also im besten Fall irgendwann mal ein altes Fahrzeug aus London zum Beispiel. Wie viel kostet sowas? Also es gibt gebrauchte Koffer-RTWs und haltet euch fest, für 3.500 €.
Okay, mit dem Lenkrad auf der rechten Seite. Und dann ist wahrscheinlich wieder das Teure, das irgendwie zu verschiffen. Einfuhrbestimmungen in Thailand lassen keine Gebrauchtfahrzeuge zu. Okay, wie umgeht man das dann? Wie man Sondergenehmigungen und nochmal Sondergenehmigungen beantragt und dann braucht man für die Sondergenehmigung eine erweiterte Sondergenehmigung, um dann wieder eine Sondergenehmigung zu erhalten, dass man die Sondergenehmigung bekommt. Okay, ich dachte schon, dass Deutschland in solchen Momenten sehr schlimm ist, aber da ist Thailand auf jeden Fall auf demselben Niveau wie wir. Vielleicht sogar ein bisschen krasser. Nein. Nee? Ist Deutschland ein Paradies, was Bürokratie betrifft. Ja. Boah, das ist jetzt aber ein Satz, da haust du was raus hier. Der Satz, Deutschland ist ein Paradies bezüglich Bürokratie. Richtig. Das lasse ich einfach mal unkommentiert so stehen. Aber ich kann mir gut vorstellen, als Auswanderer, wenn du jetzt hautnah alles mitbekommst. Eventuell ist ein Verkehrsunfall, wenn ich das richtig verstanden habe, an der kommenden Kreuz. Locker flockig gehen wir raus. War jetzt unser erster Transport. Wir haben jetzt nochmal, ich glaube, eine Unterschrift bekommen auf unserem Dokument. Ja. Kostet dieser Einsatz jetzt der Familie irgendwas? Also kommt, Nein. Das war jetzt wirklich rein einfach nur Das ehrenamtlich, um den Menschen halt jetzt in Not zu helfen. Richtig. Warum haben wir dann, ich sag mal, trotzdem alles jetzt so haargenau dokumentiert? Ja, wenn irgendetwas passiert mit dem Patienten und wir irgendeinen Fehler gemacht haben, dann haben wir ein Problem. Okay. Deswegen alles dokumentieren. Richtig. Das heißt, man ist trotzdem haftbar, Richtig. hat aber in Anführungszeichen halt leider nicht irgendwie dann so, da hat man irgendeine rechtliche Sicherheit im Fall der Fälle. Ja, na sicher. Genau, aber halt nur, wenn man sich halt an einem Konstrukt halt dranhält. Genau. Eine Frage, die ich schon mal hatte, benutzt ihr hier in Thailand das ABCDE-Schema oder das XABCDE-Schema? Ja. Ja. Okay. Also schon beim Motorradfahrer gesehen, dass du dann trotzdem nochmal ihnen einen Bodycheck gegeben hast und alles Genau. drum und dran. Rücken, ob deine Stufenbildung geherrscht hat und alles drum und dran. Ja, war richtig Wir gut. müssen ey. weiter. Machen wir. Okay, also Einsatz Nummer 4, erster Transport. Wir haben jetzt unsere Patientin ins Krankenhaus gebracht. Das Krankenhaus war sehr voll, muss man sagen. Super viele Hilfskräfte, Pflegekräfte, muss ich gleich mal nachfragen, haben geholfen, als wir die Patientin rausgebracht haben. Also ich glaube, die haben wirklich ein gutes System hier, dass es recht schnell sozusagen geht, wenn halt Rettungsfahrzeuge hinkommen. Die Klinik war relativ voll. Es waren sehr, sehr viele Menschen dort. Das Ehepaar hat sich nochmal sehr bei uns bedankt gehabt, auch bei mir bedankt. Er hat auf Englisch nochmal dann halt Danke gesagt. Das fand ich sehr süß, war ein sehr interessanter Einsatz. Ich konnte jetzt während dem Einsatz, wollte ich nicht so viel filmen. Denkt dran, ich bin kein klassischer Reporter. Ich bin Marcel Wilhelm, der vom Herzen ein sehr starker Rettungsdienstler ist und einfach gucken möchte, wie Medizin, wie Rettung in der ganzen Welt ist. Und in gewissen Momenten schlägt einfach mein Sanitäterherz ein bisschen höher als vielleicht das dokumentarische Herz. Hier in Thailand haben wir die Besonderheit, dass ich halt eben nicht so viel machen darf im Vergleich zu der Schweiz zum Beispiel. Wegen dem Gesetz her, ich darf nur, wenn halt delegiert wird, halt Sachen machen. Und wenn ich eine Delegation bekomme, dann mache ich sofort Let's Fetz. Also, mein Sanitäterherz ist sehr, sehr glücklich. Ich hoffe, dass ihr dieses Video, diese quasi Doku bisher feiert. Schreibt da gerne mal vielleicht einen netten Kommentar in die Kommentare oder einen Daumen nach oben, würde mich auch freuen. Das ist sehr, sehr viel Arbeit mit meinem ganzen Team. Und ja, wir haben, glaube ich, gerade mal die Hälfte erreicht. Und irgendwie habe ich im Gespür, dass es noch ein paar krasse Sachen passieren werden und sehr viele Sachen passieren werden. Aber will we see. Ich werde auf jeden Fall nicht die 5 bösen Buchstaben sagen, ne? Okay, jetzt geht's wieder ganz schnell. Wir haben Einsatz Nummer 5. Okay, mit einem anderen Rettungswagen zusammen, vielleicht ein Mampf. Wo fahren wir hin? Okay, sehr, sehr angespannte Stimmung. Ich habe keine Ahnung, was mich jetzt gleich erwartet. Ich werde es einfach sehen. Wir sind bei diesem Einsatz wieder nur als Support-Team unterwegs. Die Kollegen bringen die Patientin zu sich ins Fahrzeug. Anscheinend ist sie vom Roller gestürzt, beziehungsweise das Auto ist dadurch über ihr Fuß gefahren. Sie ist wach, ansprechbar, ist anscheinend keine kritische Patientin. Ich habe gerade gesehen, dass die Kollegen was am Bein gemacht haben. Vielleicht eine Fraktur, vielleicht eine Quetschung. Sie weint aber nicht, sie schreit nicht. Sie redet mit Kitty. Die Kollegen tragen die jetzt mal nach oben und dann geht's weiter.
Wie das manchmal im Rettungsdienst so ist, wir haben jetzt direkt wieder einen Einsatz bekommen. Und zwar fahren wir jetzt relativ lange, ich glaube 15, 20 Minuten, zu Bauchschmerzen. Und als wir jetzt schon die Hälfte der Strecke hinter uns gebracht haben, gab es am Funk in der Nähe von unserem anderen Einsatzort ein VU-Klemm, also eine eingeklemmte Person. Ja, die Kollegen übernehmen das jetzt. Wir machen jetzt die Bauchschmerzen und es wird langsam dunkel. Also der Nachtdienst quasi, oder der Spätdienst, der beginnt jetzt hier in Udong Thani. Ich habe jetzt schon mal die Maske auf, weil es hat sich herausgestellt, dass wir zu einer Patientin fahren, die nicht nur Bauchschmerzen hat, sondern auch eine Tuberkulose. Diese ist eine ansteckende Krankheit, also eine infektiöse Patientin. Deswegen schützen wir uns jetzt. Ich kann wahrscheinlich jetzt nicht so viel filmen, wir erzählen ein bisschen was im Nachhinein und wir machen jetzt erstmal mal diesen Einsatz. Ne? Safety first. Wir haben jetzt einen Patienten mit einer aktiven Tuberkulose, der in einem schlechten Allgemeinzustand ist. Sehr, sehr viel los am Funk. Der Einsatzort war so weit entfernt, dass wir jetzt 31 Minuten wieder zurückfahren in die Stadt bzw. ins Krankenhaus. Alles desinfiziert. Vordesinfiziert. Ja, also genau. So gut es geht, die Maßnahmen jetzt schon ergriffen, um das Ansteckungsrisiko so gering wie möglich zu halten. Also das ist auch einfach ein Teil des Rettungsdienstes, egal wo man ist. Man hat mit infektiösen Patienten zu tun und muss sich probieren, so gut es geht, selbst zu schützen. Also, und zwar, wir sind bei der Dame, die gestürzt ist und diese Fraktur am Bein wahrscheinlich hatte. Ich weiß nicht, ob es im Roller war oder ob die überfahren wurde, kannst du auch gleich nochmal sagen. Warum sind wir da insgesamt mit 3 oder 4 Einsatzmitteln hingefahren? Das erste Fahrzeug, was da war, ist gerade vorbeigekommen und hat den Unfall gesehen, hat angehalten. So, das zweite Fahrzeug, was gefahren ist, hat diesen Einsatz bekommen und wir sind als Unterstützung dazu gefahren, weil es hieß Person am Boden. Okay, und ein Motorrad war einfach so mit dabei. Eins von der Staffel? Ja, die fahren überall hin, wo es brennt. Okay, deswegen waren wir anscheinend zu viert. Okay, und wurde die überfahren mit dem Fuß oder ist sie einfach nur vom Roller gefallen? Das habe ich nicht ganz gesehen. Nein, sie ist gegen das Auto geknallt, mit dem Roller, was sie da Roller gefahren ist. abgebogen ist und ist dann vom Roller gefallen. Okay. Hat sich dabei wohl den Fuß umgeknickt. Und vor allem, du hast am Anfang des Dienstes gesagt, es wird sehr viel Verkehrsunfälle sein und irgendwas mit Bauchschmerzen und so. Und genau das haben wir. Und das haben wir. Okay, wir haben anscheinend nochmal einen Einsatz. Hä, wie viel ist denn los aktuell mit einem Motorradfahrer? Ein Motorrad fährt als First Responder vor, weil der schneller ist als wir. Ich muss gleich mal auf jeden Fall nachfragen, warum so viele Motorradfahrer als First Responder sozusagen vorfahren. Das waren jetzt mindestens irgendwie 3 oder 4 Stück. Ach, die haben gerade einfach den Kreis für uns zugemacht. Bruder, wir sind wie so ein Präsidentenfahrzeug gerade. Der überholt uns wieder. Digga, was geht denn hier gerade ab? Viel zu crazy, ey. Junge, die machen uns einfach den Weg krass frei, damit wir als Rettungswagen schneller unterwegs sind. Ich habe keine Ahnung, was für einen Einsatz wir jetzt gleich haben, aber ist krass, ist sehr, sehr krass, ey. Totale Reizüberflutung gerade. An diesem Einsatz sind einfach ungefähr 8 Rettungsmittel beteiligt. Ein kurzes Feedback meinerseits. Ich finde das irgendwie sehr krass, dass so viele Rettungsmittel gerade hierher fahren. Also es sind insgesamt, ich glaube, 6 Motorräder, 2 Rettungswagen für einen Jungen, der anscheinend augenscheinlich Basketball gespielt hat und ist dabei gestürzt. Und ich weiß jetzt nicht genau, wie ich das sagen soll. Ich probiere das auch sehr respektvoll zu machen. Aber irgendwie die ganzen Sanitäter hier oder die jungen Männer, die wirken sehr stark danach, dass sie halt einfach nur halt gaffen wollen, was Krasses erleben wollen. Und ich weiß, ich bin gerade voll falsch am Platz, weil ich ja auch dokumentiere und alles drum und dran. Aber ich mache halt quasi, ich bin eine Medienkraft. Also ich habe da extra jetzt alles angefragt, hingeschickt und. Und die haben ja ihren Dienst da. Und ich denke mir, wenn ich jetzt in Deutschland ehrenamtlich was machen würde und ich bei jedem Einsatz mein Handy mit raushole, irgendwo hinbretter und alles drum und dran. Ja, also die Freiwillige Feuerwehr fährt ja auch zu einem Feuer, je nachdem wie groß es ist, sage ich mal, wenn die Vorgabe heißt 1, nur mit einem hin und halt nicht mit 10. Ich hoffe, ihr wisst, was ich meine und ich frage gleich mal Mac, wo genau denn der Unterschied ist oder warum jetzt so viele hier unterwegs waren.
Jetzt kommt es halt zum Nachteil, dass wir halt nicht das Fahrzeug gecheckt haben. Kiki, Sam's blind. Okay, wo ist es versteckt? Perfekt. Ja, zu. Ja, perfekt, ist okay. EF2. Junge, ey. Das ist Action. Ich habe eine Delegation bekommen, ich darf helfen. Deswegen checkt man immer Fahrzeuge am Anfang, damit man weiß, wo was ist, auch als Praktikant und als Neuling. Hast du genug Bandagen? Ja, Kniescheibe. Knochen? Ja, das ist eine Fraktur. Die Kniescheibe hier oben ist komplett heile. Ich weiß jetzt gerade nicht, wie deutlich man es gesehen hat, aber das war in der Medizin, würden wir jetzt sagen, die Verdachtsdiagnose ist Fraktur. Sah sehr deutlich danach aus. Er hatte auch Schmerzen, als er umgelagert wurde. Ich frage mal gleich Mac, was genau da passiert ist, was sie gesagt haben. Und wie gesagt, mich interessiert es sehr, warum so viele Menschen bzw. so viele Einsatzkräfte hier mit am Start sind. Eine sehr, sehr direkte Frage. Warum waren wir so viele Einsatzkräfte? Also wir waren ja gefühlt irgendwie 8 Fahrzeuge, 12 Sanitäter. Mir hatte irgendwann so augenscheinlich so, also ich hatte das Gefühl, zu viele Köche verderben den Brei. Und auch die ganzen Jungs waren so sehr, sehr motiviert und auch da haben vielleicht viele Handy rausgezückt und sowas in der Richtung. Wie genau kann ich das liebevoll formulieren? Sind die einfach alle sehr noch einsatzneu und möchten viele Einsätze erleben? T-I-T. Das ist Thailand. Okay, das ist Thailand. Also, okay. Ich hoffe, ihr habt eine Antwort damit halt. Ja, die kleinen Rettungsrambos, ne? Seid bitte nicht so. Immer be respectful. Ich darf helfen. Die Binden, die nicht benutzt wurden, kommen hier hin. Weil wir haben ja schon festgestellt in Thailand, Binden sind sehr, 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 sehr wichtig. Wie du gesehen hast, habe ich versucht zu reponieren. Aber es ist mir nicht gelungen. Das ist das Geleit des Fahrzeuges. Die machen jetzt da vorne überall die Straße zu. Haben wir schon wieder einen Einsatz? Nee, die geleiten jetzt das Fahrzeug hier zum Krankenhaus. Okay. Ja, deswegen sind die auch vorgefahren, schon wieder so Hauptstraßen, die Kreisel schon mal vorab zu sperren ein bisschen. Genau. Wo gehen wir jetzt hin? Abendessen? Wir gehen jetzt etwas zu essen holen. Ja. Und essen das dann unterwegs oder auf die Hand oder wie auch immer. Okay. Also kann man sagen, thailändisches Streetfood. Ja. Oh yeah. Also an sich gibt es ja im Rettungsdienst diesen Begriff, wer rettet, der fettet. Aber hier in Thailand ist es irgendwie sehr schwierig, weil so viele leckere Sachen, so gesunde Sachen auf jeden Fall. Frisch gepresster Orangensaft, Sushi und auch echt günstig. Krass. Also kleiner Geheimtipp, Udon Thai Nie. Müsst ihr mal hin, wenn ihr in Thailand seid. Wir gönnen uns jetzt noch eine kleine Stärkung und danach geht's zum nächsten Einsatz. Ich sag's wie es ist, ich habe mich in diesen Markt so sehr verliebt. Die beiden zeigen mir richtig viel so typische Thai-Sachen. Jetzt trinke ich einen Typical Thai Tea. Auch immer recht praktisch so hier in den Behältern. Probieren wir direkt. Boah, schmeckt richtig cremig irgendwie. Lecker, richtig lecker. Ich weiß jetzt schon, das war nicht das letzte Mal, dass ich nach Udon Thai Nie fliege. Ich glaube, sie holt jetzt noch ein kleines bisschen Chicken. Kleine Stärkung. Also wirklich klein. Aber ich habe mir noch 7 Mochis gegönnt. Glaub mir, die schmecken einfach viel zu gut. So ungemein lecker, ey. Was ich als nächstes? Gott. Ganz anders als die deutschen Mochis im Gefrierfach. Selbst wenn ich beim Asiaten war, schmecken die anders. Also in Deutschland. Super, super geil. Aber mächtig, die stopfen. Ich habe 7 davon. 7. Alright Leute, für uns geht es jetzt zu Einsatz Nummer 6. Wieder ein Verkehrsunfall. Wahrscheinlich wieder ein Rollerfahrer. Mal sehen, wie viele Fahrzeuge wir jetzt am Einsatzort haben. Weiß man schon, was es ist? Verkehrsunfall, Motorrad. Ja, dann schauen wir mal, was wird und wie viele Kollegen diesmal da sind.
Ich würde am liebsten so viel mithelfen. Ey, ich bin aber, wie gesagt, primär Reporter. Die haben ihm gerade eine Beckenschlinge gemacht und zwar kann es sein, dass der Patient eine Open-Book-Fraktur hat. Das heißt quasi große Blutungsräume im Beckenbereich. Und weil man dem vorbeugen möchte, bekommt man eine Beckenschlinge dran, dass dann sozusagen das Becken, bevor es wie ein offenes Buch aufgehen kann, große Blutungsräume bildet, dass es halt geschlossen bleibt, damit halt nicht diese großen Blutungsräume entstehen. Ich bin gespannt, was der Patient hat. Super viele Sanitäter. Dann probieren wir es einfach. Ich habe gesehen, dass du Beckenschlinge dran gemacht hast. Du irgendwie einen Verdacht auf eine Open-Book-Fraktur. Was genau ist passiert? Also ich habe aufgrund des Unfallmechanismus, dass er an die Bordsteinkante geknallt und dann in diese Werbeplanke da reingeknallt ist, erstmal schon einen Verdacht auf eine Wirbelsäulenbeteiligung, weil er auch so halb über der Bordsteinkante lag. Und zum Zweiten habe ich das Gefühl, dass der linke Beckenknochen sich leicht bewegen lässt. Hat er sonst über irgendwelche Schmerzen geklagt? Hat er gesagt, wie der Unfall Er passiert ist voll alkoholisiert, von daher kann man sich auf irgendeine Schmerzskala da nicht verlassen. Vom Gefühl her habe ich mir schon sowas gedacht mit Thema Alkohol. Ich finde es so krass, wie diese Motorradfahrer uns so diese Straße frei machen. Also ich finde, auf dem Weg zum Patienten hin und zurück ist das einfach Gold wert. Ich habe das Gefühl, wir sind wie Präsidenten mit Security, sag ich dir, wie es ist. Aber am Einsatzort finde ich es halt immer sehr krass, dass dann halt auf einmal Millionen von Fahrzeugen halt da sind und ganz viele verschiedene Einsatzkräfte. Das ist für mich noch sehr ungewohnt im Vergleich zu den anderen. Ungewohnt hat aber den Vorteil, dass ich alle Hilfe habe, die ich mir nur wünschen kann. Ja, klar, also du hast das medizinische primäre Wissen sozusagen. Und wenn es darum geht, mal zu tragen, zu halten, was zu holen, hast du mindestens einen von 10, die das sehr gerne für dich machen. Richtig. Ja, geht schlechter, ne? Und vor allen Dingen ist die Unfallstelle auch abgesichert. Ja, das auf jeden Fall ist mir auch schon aufgefallen. Also hat doch seine Vorteile, sage ich mal, Millionen von Einsatzkräften zu haben. Jetzt wieder einer, der leicht blockiert. Top. Keine paar Minuten, wir sind in der Klinik angekommen. Deshalb habe ich jetzt auch nicht viel gemacht, weil es ist schneller mit einer eventuellen Blutung jetzt hier zu sein. Wir gehen jetzt auch mit in die Notaufnahme rein und werden eventuell auch mit unterstützen, wenn es notwendig ist. Du hast ja den Verdacht geäußert, dass er noch eine andere Droge genommen hat. Wie hieß die? Mit Amphetamin, also hier wird das Java genannt. Java, und das ist so die typische, sage ich mal, thailändische Droge. Ja. Eine Sache, die mir auch noch aufgefallen ist, und zwar, da sind ja super viele Helfer, die das sehr ernst nehmen, die Trage selbst zu schieben. Pflegekräfte sind es wahrscheinlich nicht. Wenn die einfach vom Krankenhaus eingestellt, damit die halt die Tragen schnell von A nach B schieben mit den Patienten. Das sind Pflegekräfte. Das sind alles Pflegekräfte? Ja. Weil für mich sah das Mindestens Pflegehelfer, die eine 3-monatige Ausbildung haben, und ja, unausgebildete Leute arbeiten in den Krankenhäusern in Thailand nicht. Zumindest nicht am Patienten. Weil ich hätte jetzt immer gedacht gehabt, weil da so viele draußen standen bei der Trage, dass sie quasi extra... Ja, das sind die Trageschieber. Die meinte ich. Die Trageschieber, genau. Okay, die meinte ich. Okay, aber ansonsten gibt es ja, sage ich mal, normale Pflegekräfte wie in Deutschland. Genau. Wo sind da die Unterschiede, auch von der Ausbildung her? Du hast jetzt gesagt, der Pflegehelfer dauert hier ungefähr 3 Monate. Was gibt es noch? Die typische Krankenschwester Die typische Krankenschwester ist aber ein Studiengang und keine Ausbildung und hat viel mehr Befugnisse als eine deutsche Krankenschwester. Okay, das heißt, wie lange geht die Ausbildung hier oder das Studium? 4 Jahre bis zu 6 Jahren. Ja, wir haben noch 1 Stunde. Was sagst du? Fangen wir uns noch ein oder? Einfangen wir uns noch. Einfangen wir uns noch. Noch 1 Stunde 20 haben wir. Top. Die Wette gilt. Ich dachte am Anfang, dass wir wieder einfach nur ein Support-Team sind. Doch dann auf einmal habe ich mitbekommen, dass die anderen ihre Trage wieder reingeschoben haben und du unsere schnell rausgeholt hast. An was lag das? Einfach am Equipment, an deiner Qualifikation? Wie habt ihr das kommuniziert im Team? Aufgrund des Unfallmechanismus, aufgrund der Lage des Patienten, also so halb über dem Bordstein, und aufgrund des Verletzungsmusters des Patienten, habe ich entschieden, den Patienten selber zu fahren, weil Punkt 1, unser Fahrzeug die bessere Ausstattung hat. Im Fall einer Verschlechterung des Zustands des Patienten unterwegs ich den Patienten adäquat versorgen kann, was in einem Pick-up-Krankenwagen, wie wir ihn heute Morgen gesehen haben, nicht der Fall ist. Da ist mir auch direkt aufgefallen, dass genau dieses Fahrzeug ist. Ja.
Da war wirklich gar nichts drin, außer die Trage halt. Und Sauerstoff. Ja, das ist bisher der thailändische Rettungsdienst. Ich habe das Gefühl, ich erlebe ihn sehr realistisch, sehr nah. Wenn ihr weitere Länder habt, die ihr gerne sehen möchtet, wie da der Rettungsdienst funktioniert, schreibt es gerne hier rein. Wenn ihr durch Zufall selbst im thailändischen Rettungsdienst seid, gibt es Unterschiede bei euch in der Stadt? Wie ist es bei euch? Schreibt es auch gerne in die Kommentare rein. Und ja. Gut, Rest machen wir drin sauber, weil wir müssen ja eh noch unseren Vakuumspind Ja. holen. 1 Stunde, 20 Minuten haben wir noch Schicht und dann ist Schicht im Schacht. Schicht im Schacht. Das war dann mein thailändischer Rettungsdienstmoment. Ich bin sehr gespannt, was wir noch erleben. War aufregend, oder? Ja, 100%. Hat sehr, sehr, sehr viel Spaß gemacht. Ich hoffe, dass ihr das Video auch bisher interessant fandet, dass mein Team und ich das gut für euch gemacht haben. Macht gerne mal in die Kommentare #Ehrenteam, da freuen sie sich bestimmt, wenn sie da erwähnt werden. Ja, es wird vielleicht sogar das erste und längste YouTube-Video, was ich bisher hier hochlade. Vielleicht auch das Beste. Also wie gesagt, Support würde mich sehr, sehr freuen. Was ich halt sehr, sehr geil finde, ist halt eine Mischung aus Rollern, die halt wahrscheinlich mindestens 80 fahren, oder halt trotzdem halt richtige kleine Motorräder. Das feiere ich auch auf jeden Fall, das ist sehr nice. Jetzt Sören und Annika, ich bräuchte genau jetzt euch. Ihr müsst mir immer noch das Motorradfahren beibringen, damit ich auch irgendwann mal ein Bike-Sanitäter werden kann, ne? Will ihr mir irgendwas zeigen? Ach so. Not bad. Not bad. Hello, my friend. Wild, Junge. Thank you so much. Geil. Yo! Like Party! Wild, ey! Gebt euch das mal! Das ist auf jeden Fall die Party-Variante hier, oder? Genau. Auch ein privater wahrscheinlich. Ja. Oh mein Gott, der ist sogar ein Bildschirm! Wild! Sehr, sehr cool, sehr, sehr cool, ey. Ich würde sagen, dieses Rettungsdienstpraktikum ist auf jeden Fall fürs Leben. Wild, ey. Mac hat auf jeden Fall gerade dafür gesorgt, dass ich jetzt insgesamt, keine Ahnung, 15 neue Follower habe. Also vielen Dank. Macht's für meine thailändischen Freunde. Lasst gerne ein Abo da. Marketing durchgespielt. Mac, ich würde sagen, mein thailändischer Dienst ist zu Ende. Gibt es irgendein Feedback, was du noch geben möchtest? Ja, kommt bald wieder. Ey, sehr, sehr gerne. Also ich sag's wirklich ehrlich, ich bin komplett geflasht. Wir haben jetzt nochmal mit den Leuten quasi ein bisschen gefeiert, haben irgendwie ein gemeinsames Foto-Video gemacht, wo wir hochgesprungen sind. Man merkt, dass die Leute wirklich mit sehr, sehr viel Herzblut hier dabei sind. Ja. Und ich sag's ehrlich, ich in meinen Augen habe sehr, sehr viel gelernt. Wie hier die Unterschiede sind, wo zum Beispiel der Unterschied zwischen ALS, BLS ist, wie, sage ich mal, Innenstadt aufgebaut ist, Außenstadt, gerade Tage, ungerade Tage, wie das mit dem buddhistischen Glauben ist, mit dem Karma. Und wie gesagt, die krasse Sache immer noch vielleicht als Challenge für mich, für nächstes Jahr euren eigenen Friedhof mal zu besuchen. Also da wirklich große, große Ehre. Und jetzt eine Sache, die ich noch gerne am Schluss machen möchte. Und zwar, ich habe auch einen eigenen Verein, Creators for Kids. Du hast gesagt gehabt, dass ein Sarg kostet 35 € umgerechnet, Ja. oder? Ja. Mein Verein würde euch gerne 10 Särge spenden. Herzlichen Dank. Nicht dafür. Deswegen, wenn ihr noch irgendwas machen möchtet, hier ist wie gesagt nochmal final die E-Mail-Adresse von dem Verein. Es kommt zugute, die freuen sich über Jacken, Equipment, alles drum und dran. Das war mein Stand jetzt, erstes Praktikum im thailändischen Rettungsdienst. Ich bedanke mich bei dir. Ich und hab zu hoffe, danken. wie gesagt, wir sehen uns mal wieder. Kennst du Pinky Promise? Pinky Promise. Sam! Ich würde sagen, es kommt kein Einsatz mehr. Das war also mein Eindruck vom thailändischen Rettungsdienst. Super herzlich, alles sehr, sehr besonders. Ein eigener Friedhof, Aufgaben der Feuerwehr, viel Load and Go, super viele Verkehrsunfälle. Wenn euch das Video gefallen hat, schreibt gerne einen schönen Kommentar rein. Daumen nach oben, Abo dalassen. Schafft man es in einem Jahr in jedem Land der Welt gewesen zu sein. Sehr, sehr viele verschiedene Rettungsdiensteinblicke. Euer Marcel, macht's gut und ciao.